Zimmer liegt. Was liegt hinter all den Türen, deren Klinken wir berühren? Straßen, die einst unsere waren, und der Glanz aus deinen Haaren, wie wir ohne Schmerz gestritten und an unserer Eintracht litten, wie aus jeglicher Gefahr Hoffnung keimte Jahr für Jahr. Warum suche ich noch immer nach dem dreizehnten Zimmer? Sprangen über unsere Schatten, bis wir nur noch einen hatten, an den leuchtenden Fontänen, die sich nach dem Ursprung sehnen, der Gestalt, der sie entsprangen. Was vergangen ist, vergangen, wird zum Tier, das ewig stirbt, wenn es eingeschlossen wird. Und so suche ich noch immer nach dem dreizehnten Zimmer. Ungewohnter Landschaft, Tiefen, ehe wir miteinander schliefen, Kinder, die wir großgezogen, während fort die Freunde flogen, doch nur der wird nicht vergessen, denn das Feuer hat gefressen. Die Entkommenen des Lichts sind das Mögliche, sind nichts. Ich nur suche noch immer nach dem dreizehnten Zimmer. Was liegt hinter all den Türen? Ich weiß nicht, wohin sie führen, ob nach draußen oder drinnen. Weg vom Sinn und zu den Sinnen, drückt die Klinke, löst den Riegel, blast den Staub von meinem Spiegel, so als wäre dort ein Vermächtnis. Unfug, murmelt das Gedächtnis. Doch ich suche noch immer nach dem dreizehnten Zimmer. Vielen Dank. Vielen Dank. Applaus Ja. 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 Vielen Dank.